Jesus Christus ist nicht Yus Asif. Liebe Zuschauer und Zuhörer, möge Gottes Segen und Frieden auf Sie fallen. Das Video, das ich Ihnen heute präsentiere, ist ein sehr wichtiges Video. Die Qadianis glauben, dass Isa ibn Maryam, Friede sei mit ihm, gestorben ist und dass Mirza Ghulam Ahmad Qadiani den Platz von Jesus, Friede sei mit ihm, eingenommen hat. Gleichzeitig glaubt die Qadiani-Gemeinschaft auch, dass sich das Grab von Jesus, Friede sei mit ihm, in Kashmir Mohalla Kanyar Srinagar befindet. Rohani Qazain, Volume 14, Seite 4. In diesem Video erzähle ich Ihnen von diesem Grab und der Person, die friedlich darin ruht. Von diesem Mann, den Mirza Ghulam Qadiani für Jesus hielt und der sein Bestes tat, um irgendwie zu beweisen, dass dieses Grab zu Jesus gehört. Die Qadianis glauben, dass Yusuf Asif Jesus Christus ist und dass er verstorben ist und dass Mirza Qadiani den Platz von Isa eingenommen hat. Heute werden wir nicht nur beweisen, dass diese Idee falsch ist, sondern wir werden sie auch vollständig ruinieren, so Gott will. Gott sagt im Koran, dass Isa ibn Maryam, Friede sei mit ihm, auf wundersame Weise ohne männlichen Beitrag gezeugt wurde. Das ist es, was die muslimische Gemeinschaft glaubt. Natürlich glauben die Qadianis dasselbe. Isa, Friede sei mit ihm, wird im Koran viele Male in Verbindung mit dem Namen seiner Mutter, Jesus, Sona Maria, Masih, Sona Maria, erwähnt. Der heilige Koran bezeugt auch die Reinheit von Jesus und Maria, Friede sei mit ihnen. In der Tat wurden Worte wie Umma Siddiqa verwendet. Als Beweis für das Grab Jesu zitiert Mirza Qadiani einen Brief von einem seiner Jünger. Und er zitiert auch ein Buch Ain al-Hayat, Rohani Qazain, Volume 14, Seite 170-171, Razi Hakikat, Seite 18, Seite 19. Allame Mohammed Bakr Majlesi war ein großer Imam der Schia. Sein Buch ist Ruh al-Hayat und die Urdu-Übersetzung dieses Buches heißt Ain ul-Hayat. Ain ul-Hayat ist die Urdu-Übersetzung von Ruh al-Hayat von Allame Mohammed Bakr Majlesi. In diesem Buch Ain al-Hayat wird die Geschichte von Bluhar und Yus Asif erzählt. Mirza Qadiani schrieb in seinem Buch Rohani Qazain, Volume Nummer 14, Seite 170, Razi Hakikat, Seite 18. Diese Geschichte von Bluhar und Yus Asif ist eine wahre Geschichte. Ich werde diese Geschichte kurz für Sie vorlesen. Es heißt, dass Ibn Babawiya, möge Allah ihm gnädig sein, es von Mohammed ibn Zakaria erzählte, dass ein König in großer Pracht das Königreich Indien zu regieren pflegte. Er war ein selbstbewusster, selbstverliebter Herrscher, der auf jede erdenkliche Weise böse war. Er verehrte Götzen, er ging mit den Menschen um, wie es ihm gefiel. Er war ein lüsterner Mann, berauscht von Unmoral. Er behandelte diejenigen gut, die ihn bewunderten. Lange Zeit hatte er keinen Sohn, aber viele Jahre später brachte seine Königin einen Sohn zur Welt. Er glaubte, dass es eine Belohnung von den Götzen war. Der König nannte seinen Sohn Yus Asif. Er fragte Astrologen, die Experten in ihrer Kunst waren, und viele von ihnen sagten, dass dieses Kind unglaublich gut sein würde. Der Adel wird groß sein. Es wird viele Menschen zum Guten führen. Das Kind wird nicht nur im Diesseits edel sein, sondern auch im Jenseits der Führer der Gläubigen sein. Dann traf eine Person namens Hakim Bluhar den Prinzen. Er war ein großer Asket und ein frommer, guter Mann. Dieser Hakim Bluhar lehrte ihn die Religion. Der Prinz lernte von ihm viel über Religion. 20 bis 25 Seiten sind über diese Tatsache. In diesem Buch erfahren wir, dass es den Vater von Yus Asif gibt. Liebe Zuschauer und Zuhörer, es macht uns nichts aus, wenn dieses Kind namens Yus Asif ein Imam wird, ein Wali wird, ein Kutab wird, ein Abdal wird oder ein Prophet Gottes wird. Aber diese Person kann nicht der Sohn von Maria sein. Denn der Koran war sehr klar, als Gott sagte, dass Jesus keinen Vater hat. Trotzdem präsentierte Mirza Qadiani eine Person als Isa ibn Maryam, deren Vater existiert. Mirza behauptet zur gleichen Zeit Prophetentum und die Verletzung des heiligen Korans. Gott der Allmächtige sagt im Koran, dass er Isa ibn Maryam gelehrt hat. Und Allah wird ihnen das Buch und die Weisheit lehren, die Tora und das Evangelium. Surah Al-Imran, Vers Nummer 48. Wie ich euch die Schrift, die Weisheit, die Tora und das Evangelium lehrte. Surah Ma'idah, Vers Nummer 110. Der Name des Königssohns ist Yus Asif und Mirza stellte ihn als Isa vor. Es steht eindeutig im Buch geschrieben, dass er die Religion von Hakim Bluhar lernt. Während Gott der Allmächtige im Koran sagt,
dass er derjenige war, der Isa ibn Maryam unterrichtete. Also ist dieser Glaube wiederum gegen den heiligen Koran. Rouhani Qasem, Band Nummer 14, Seite 4. Mirza Qadiani schrieb, Jesus stieg vom Kreuz herab und begann sich auf eine Reise nach Kaschmir. Mirza schrieb auch Details in seinem Buch Ras-e-Hakikat. Im Koran sagt Allah, sie töteten ihn nicht, noch kreuzigten sie ihn. Surah Nisa, Vers Nummer 157. Mirza sagte, Jesus sei vom Kreuz herabgestiegen. Der Koran sagt, dass er nicht gekreuzigt wurde. Mirza schrieb gegen den Koran und das ist ein Verstoß gegen den heiligen Koran. Während Mirza behauptete, dass Isa ibn Maryam, Friede sei mit ihm, starb und dass er an seiner Stelle kam. Allah sagt im Koran, es gibt keinen vom Volk der Schrift, der nicht vor seinem Tod an ihn glauben wird. Und am Tag der Auferstehung wird er ein Zeuge gegen sie sein. Surah Nisa, Vers 159. Viele Jahre sind seit dem Tod von Mirza vergangen. Und bis zum heutigen Tag glauben die Juden unter dem Volk des Buches nicht, dass Mirza ein Christus ist. Im Gegenteil, sie verfluchen immer noch Jesus, Friede sei mit ihm, und warten auf ihren Messias, den Antichristen. Die Christen, die zum Volk des Buches gehören, akzeptieren Mirza ebenfalls nicht als einen Christus. Mirza behauptete jedoch, dass er der verheißene Messias sei. Wenn das wahr wäre, dann hätte das Volk des Buches laut Koran schon vor seinem Tod an ihn glauben müssen. Mirzas Behauptung war, dass Isa ibn Maryam gestorben ist und dass er an seine Stelle kam. Diese Behauptung von Mirza hat sich nicht nur als falsch erwiesen, sondern dieser ganze Glaube ist auch gegen den heiligen Koran. Rouhani Qasem, Band Nummer 17, Seite 100. Was Mirza Qadiani geschrieben hat. In der Biografie von Yus Asif, die seit mehr als 1000 Jahren zusammengestellt wurde, steht eindeutig, dass ein Prophet namens Yus Asif bekannt war und sein Buch, das Injil, Evangelium, genannt wurde. Liebe Betrachter und Zuhörer, Mirza Qadiani hat auf ein Buch verwiesen. Wenn wir dieses Buch ganz lesen, wird kein Injil erwähnt. Was Mirza Qadiani sagte, ist, dass es einen Propheten gab, der als Yus Asif bekannt war und dass sein Buch Injil genannt wurde. Das Wort Injil wurde für Yus Asif in diesem gesamten Buch Ain-ul Hayat nicht verwendet. Mirza stellte Yus Asif gewaltsam als Isa ibn Maryam vor. Und nun die Gemeinschaft, die glaubte, dass Yus Asif, der Sohn des Königs, Jesus, der Sohn Marias war. Diese Gemeinschaft hat sich gegen die Lehren des heiligen Korans gestellt. Es wird die Frage an die Ahmadiyya gestellt, ob Mirza Qadiani, als er dieses Buch sah und las, es nicht auch gesehen hätte, dass der Vater dieses Kindes, Yus Asif, existierte und ein König war. Deshalb wurde dieses Kind ein Prinz genannt. Mirza Qadiani schrieb das Wort Prinz viele Male in seinen Büchern. Aber trotzdem stellte Mirza Qadiani ihn als Isa ibn Maryam, Friede sei mit ihm, vor. In vielen der Ahmadiyya-Bücher ist Yus Asif ein Prinz, aber es wird in keinem Buch erwähnt, dass er der Sohn des Königs ist. Prinz Yus Asif, Prinz Nabi heißt es immer wieder. Wenn Mirza gesagt hätte, dass er der Sohn eines Königs ist, dann hätte niemand geglaubt, dass das Grab zu Jesus gehört, weil Jesus ohne die männliche Beteiligung geboren wurde. Nun, wenn die Qadianis glauben, dass dieses Grab das Grab von Prinz Yus Asif, Isa, Friede sei mit ihm, ist, dann müssen sie glauben, dass er auch einen Vater hatte. In diesem Fall sind sie nicht nach den Lehren des heiligen Koran. Wenn jemand an das glaubt, was Mirza Qadiani gesagt hat, dann muss er auch glauben, dass Jesus einen Vater hatte, der ein König war. Warum hat Herr Mirza dies vor ihnen versteckt? Diejenigen, die wahre Diener Gottes sind, verbergen nichts. In der Tat beschreiben sie die Religion klar. Mirza Qadiani hat es auch nicht nur verheimlicht, sondern auch fabriziert. Er hat ihn gewaltsam als Jesus, den Sohn Marias, vorgestellt, und diejenigen, die glauben, dass Jesus gestorben ist und dass dieses Grab ihm gehörte, werden alle in die Hölle kommen. Hat Mirza Qadiani das alles nicht vorher gelesen? Aber trotzdem wurden die armen Qadianis getäuscht. Hatten ihre Mentoren und Ältesten das nicht alles vorher gelesen? Aber sie haben es ihnen trotzdem nicht gesagt. Sie sollten dankbar sein, dass ich ihnen jetzt die Wahrheit sage. Ihre Ältesten haben sie getäuscht. Sie haben sie belogen, um die Qadiani-Sekte zu fördern. Und sie haben sich nicht einmal darum gekümmert, etwas zu recherchieren. Sie müssen entweder ihren Glauben korrigieren oder sich nicht als Muslime bezeichnen. Oft widersprechen die Qadianis den Muslimen.
warum sie als Ungläubige bezeichnen, während sie auch die Kalama rezitieren und Gebete verrichten. Das liegt daran, dass der Glaube der Qadianis gegen die Lehren von Mohammed, Friede sei mit ihm, den Gesandten Gottes und dem Koran ist. Detaillierter Glaube ist, dass ich an Allah und seine Engel und seine Bücher und seine Gesandten und den jüngsten Tag glaube und dass Allah der Schöpfer des guten und des bösen Schicksals ist und dass er uns nach dem Tod auferweckt. Nun, wenn eine Person irgendeinen Vers des Korans leugnet oder einen der Gesandten ablehnt oder ihre Ehre beleidigt, kann sie nicht als Muslim angesehen werden. Mirza zeigte nicht nur mit dem Finger auf die Attribute Allahs, des Allmächtigen, sondern beleidigte auch die Ehre der heiligen Propheten Mohammed und Isa ibn Maryam, Friede sei mit ihm, und schrieb auch eine Menge Beleidigungen über Jesus. In keiner Weise kann er als ein Prophet oder auf dem Weg eines Propheten betrachtet werden. Es gibt nicht einmal eine Möglichkeit, Mirza als Muslim zu betrachten. Nun liegt es an Ihnen, sich zu entscheiden.